erlkönig wer reitet zu spät durch nacht und wind es ist der vater mit seinem kind er hat den knaben wollendem arm er fasst ihn sicher er hält ihn warm mein sohn was birgst du so bang dein gesicht siehst vater du den erlkönig nicht den erlenkönig mit kron und schweif mein sohn es ist der nebelstreif du liebes kind komm geh mit mir gar schöne spiele spiel ich mit dir manche bunte blumen sind an dem strand meine mutter hat manche gülden gewandt mein vater mein vater und hörst du nicht was der erlenkönig mir leise verspricht sei ruhig bleibe ruhig mein kind in dürren blättern säuselt der wind willst feiner knabe du mit mir gehen meine töchter sollen warten dich schön meine töchter führen den nächtlichen rein und wiegen und tanzen und singen dich ein mein vater mein vater und siehst du nicht dort erlkönigstöchter am düsteren ort mein sohn mein sohn ich sehe es genau es scheinen die alten weiden so grau ich liebe dich mich reizt deine schöne gestalt und bist du nicht willig so brauche ich gewalt mein vater mein vater jetzt fasst er mich an erlkönig hat mir leids getan dem vater grausitz er reitet geschwind er hält in den armen das ächzende kind er reicht den hof mit mühe und not in seinen armen das kind war todt diese